Das heißt, die sollen da gar nicht fasten. Warum tut man Fasten? Ja, also viele, wenn man sagt, ja, Muslime tun Fasten, ja, warum tut ihr Hunger und Durst? Aber das ist eigentlich gar nicht der Sinn und Zweck vom Fasten. Es gibt eine Überlieferung des Propheten Mohammed, Frieden und Segen Allah sei mit ihm. Er hat gesagt, nichts essen und nichts trinken ist nur Hunger und Verdursten. Dann sagt er weiter, es gibt Leute, die tun Fasten und leiden dabei Hunger und Durst, aber ohne von diesem Monat zu profitieren. Viele stehen nachts für freiwillige Gebete auf, aber ohne davon zu profitieren. Das heißt, Fasten hat einen ganz anderen Sinn. Ich erzähle eine kleine Geschichte, und zwar von einem weisen Mann, wie ich bereits erwähnt habe, Menschen, die gesundheitlich nicht in der Lage sind befreit vom Fasten. Er war ein sehr weiser Mann, eine heilige Person, war aber schon alt geworden und konnte nicht mehr fasten. Zwei Jugendlichen haben gesehen, dass der während der Mittagszeit isst und haben gesagt, okay, wir tun mal den Mann mal ärgern. Sie sind zu dem Mann hingegangen und haben gesagt, oh alter Mann, tust du denn nicht fasten? Er hat darauf geantwortet, also von morgens bis jetzt haben meine Augen nichts Schlechtes gesehen. Meine Zunge hat niemanden beschimpft. Meine Ohren haben keine üble Nachrede gehört. Meine Hand hat keinem Menschen einen Schaden zugefügt. Allerdings bin ich sehr alt geworden und mein Magen ist sehr schwach. Deswegen hat nur mein Magen nicht gefastet, aber all meine Körperteile haben gefastet. Darauf wurden diese zwei Jugendlichen ruhig und wurden rot und wussten, okay, was die Nachricht hinter diesem Aussage von diesem alten Mann steht. Das heißt, das Fasten lernt uns viel mehr als nur Hunger und Dursten. Der Heilige Prophet hat gesagt, wenn einer fastet, aber das Lügen nicht aufgeht, so bringt es nicht, dass er fastet. Das Fasten hat ja sehr viele Vorteile für uns. Zum Beispiel für wohlhabende Menschen, die vielleicht freiwillig gar nicht gefastet hätten. Für die der Monat Ramadan ermöglicht uns das, in den Zustand dieser Menschen zu versetzen, die vielleicht tagelang oder wochenlang kein Brot oder kein sauberes Wasser haben. Und das soll dazu fördern, dieses Mitgefühl für meine Mitmenschen in mir zu erwecken. Es gibt eine Überlieferung, wo es erzählt wird, dass der Prophet Mohammed, Frieden und Segen Allah sei mit ihm, im Monat Ramadan sehr viel spendet. Und genau dieses Mitgefühl für meine Mitmenschen soll der Monat Ramadan in mir hervorrufen. Dann heißt es, dass man vom Sonnen, also ca. 1,5 Stunden vor dem Sonnenaufgang bis zum Sonnenuntergang nichts essen soll. In diesem einen Monat. Das heißt, 11 Monate lang halte ich mich vom verbotenen Dingen fern. Aber in diesem einen Monat halte ich mich auch für bestimmte Dinge, also Essen und Trinken ist ja mein Recht. Aber in diesen einen